Kriegshäuptling, erlaubt mir das Wort zu ergreifen. Mit Herzen voller Trauer und Stolz versammeln wir uns heute hier. Trauer, denn viele mutige Helden der Horde fielen gegen einen schrecklichen Feind. Und Stolz, denn allem zum Trotz haben wir die Legion bezwungen. Wir haben geblutet, jetzt heilen wir. Wir haben getrauert, jetzt feiern wir. Für die Horde! Für die Horde! Kriegshäuptling, habt ihr einen Moment? Sicher will Gulliwix Werbung für neue Goldschäffelein machen. Ratten riechen jedes Geschäft. Und werden gefressen, wenn sie nicht aufpassen. Was hat die Ratte denn vor? Er schickt mehr und mehr Goblins nach Silytus. Nichts Gutes kam jemals aus Silytus. Das wird alles verändern. Ich sag's ja! Und die Allianz ist völlig ahnungslos. Ach, macht euch kein Kopf. Meine Leute sind dran. Die Allianz ist völlig ahnungslos. Die Allianz ist völlig ahnungslos. ados Man. your und dritte charnisch Material eine Frau